Wow, schau mal! Da fliegt ein riesiger Helikopter vorbei. Das ist ja unglaublich! Ja, Mau, der ist wirklich cool. Weißt du, warum Helikopter so spannend sind? Nein, erzähl mal. Also, ein Helikopter kann in jede Richtung fliegen. Also das heisst, er kann hochfliegen, runterfliegen, vorwärts fliegen, hinterwärts fliegen, ja, und sogar seitwärts kann er fliegen. Das kann ein Flugzeug zum Beispiel nicht. Echt? Wow, das ist ja toll. Aber wie funktioniert das denn genau? Der Helikopter hat ganz zuoberst oben einen grossen Rotor. Das sind die langen drehenden Blättchen sozusagen. Die drehen sich zack, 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 ganz schnell ringsherum und heben den Helikopter sozusagen in die Luft hoch. Wow, jetzt verstand ich. Und was macht man mit dem kleinen Rotor hinten? Der kleine Rotor hinten ist wichtig für die Stabilität. Dank dem kleinen Rotor hinten dreht sich der Helikopter nicht selber um die eigene Achse. Also das bedeutet, ohne den würde sich der ganze Heli ringsherum drehen. Wow, das ist ja schlau. Und was kann ein Helikopter denn alles machen? Helikopter können ja ganz viele verschiedene Orte herfliegen, wo Flugzeuge nie herkommen. Also zum Beispiel, sie können hoch rauf auf einen Berg und dort landen. Oder in die Mitte von einer Stadt oder in einem Dorf. Und darum werden Helikopter ganz viel für Rettungsmissionen gebraucht. Also bei Einsätzen, wo es darum geht, Menschen zu helfen. Wow, das ist super. Und von was ist das große Fenster vorne? Die grossen Fenster sind da, damit Pilotinnen oder Piloten alles sehen können. Und manchmal können natürlich auch Passagiere mitfliegen. Und die können dann die Aussicht geniessen. Wow. Ach Mau, ich würde so gerne mal Helikopter fliegen und die Welt von oben sehen. Ich auch mal. Stell dir vor, wie klein alles aussieht, wenn man von so weit oben runter schaut. Das müssen wir unbedingt mal zusammen machen. Ja, das wäre ein Abenteuer. Wir könnten über Wälder, Städte und Meer fliegen. Wow! Genau! Irgendeinmal, da bin ich mir sicher, werden wir zwei zusammen in einem Helikopter rumfliegen. Ich freue mich schon ganz fest drauf, Mau. Das wird grossartig! Werden wir rumfliegen. Ole Duli, Duli, Duli.